die Nacht vor Weihnachten. Es war die Nacht vor Weihnacht und im ganzen Haus, da regte sich niemand, nicht mal eine Maus. Die Strümpfe hingen in Reih und Glied, damit sie der Weihnachtsmann sicher sieht. Die Kinder, sie schliefen schon tief und fest und träumten vom kommenden Weihnachtsfest. Auch Mutter und ich betteten uns nun zur Ruhe, taten sogleich beide Augen zu, entschwanden still in die heilige Nacht. Da ertönte von draußen auf einmal ein Krach. Ich sprang aus dem Bett und eilte zum Fenster. Woher kommt dieser Lärm? Sind es etwa Gespenster? Der Mond stand am Himmel, keine Wolke in Sicht. Der Neuschnee reflektierte sein helles Licht. Da sah ich, ja, das ist wohl allerhand, 8 Rentiere vor einen Schlitten gespannt. Der Fahrer stand auf, ich hab ihn angestarrt. Rot war sein Mantel, weiß und voll war sein Bart. Die Rentiere liefen aufgeregt hin und her. Der Weihnachtsmann rief, meine Lieben, hört her. Los Dasher und Dancer, los Prancer und Vixen. Los Comet und Cupid, los Donner und Blitzen. Hinauf nach oben, dort ist unser Ziel. Hebt ab, meine Guten, denn Zeit ist nicht viel. Die Rentiere hoben wahrhaftig ab, wie Blätter, die ein Herbstwind ergriffen hat. Zielstrebig nach oben, die Hauswand hinauf, dann setzten sie auf dem Dach wieder auf. Ich hörte sie trippeln, jeden einzelnen Huf, und schließlich vom Weihnachtsmann einen Ruf. Hü, meine Guten, bin gleich wieder hier. Dann kam durch den Schornstein er runter zu mir. Seine Kleidung war rot, von Kopf bis Fuß, doch nun bedeckt von Asche und Ruß. Er sah nicht stark aus, doch er trug Huckepack, einen großen, schweren Geschenkesack. Seine kleinen Augen blickten ringsherund, seine Wangen waren rosa, seine Nase kugelrund. Sein lächelnder Mund steckte in einen Bart, der weiß wie der Schnee war und wie Seide so zart. Eine Pfeife hielt er mit den Zähnen fest, die Rauchwölkchen zogen langsam nach West. Er wirkte so freundlich, man muss ihn anschauen, ein wahr gewordener Weihnachtstraum. Er sah mich an und nickte mir zu, brauchst dich nicht zu fürchten, geh wieder zur Ruhe. Er sprach diese Worte, dann fuhr er herum, denn schließlich hatte er noch zu tun. Er füllte die Strümpfe mit Apfel und Nuss und obendrauf ein Püppchen zum Schluss. Dann stapfte er wortlos zurück zum Kamin und schoss ihn hinauf, ja, da ging er hin. Er stieg in den Schlitten und pfiff einmal leis, schon machten sie wieder sich auf die Reis. Ich hab ihnen lange noch nachgesehen, frohe Weihnachten und auf Wiedersehen. Gedicht von Clement Clark Moore, 1779 bis 1863, frei übersetzt von Chikorita 2021, aufgenommen 2022.